So, dann würde ich sagen, nach dieser ersten kleinen Enttäuschung, würde ich sagen, gehen wir gleich in die Mofussan. Ich hoffe ganz, ganz, ganz schwer, dass bei den Mofussan-Figuren jetzt der Hai drin ist. Für diejenigen, die jetzt die anderen Videos noch nicht gesehen haben, schaut diese gerne auf meinem Kanal nach. Wir haben hier raus schon den Oktopus gezogen und auch hier den Schwertfisch. Ich hätte aber volle gern eben, wie gesagt, hier den Orca oder den Hai. Mal schauen, was wir ziehen. Das ist halt schon mal der Nachteil, wenn man halt schon 2 Figuren gezogen hat. Bitte lass es den Hai sein.